Einen ganz wundervollen guten Tag wünsche ich euch und herzlich willkommen zurück. Heute wollen wir Blöcke verändern. Das heißt, wir wollen über uns zum Beispiel irgendwas spawnen lassen, ja, als würdet ihr quasi 5 Felder über euch irgendwas bauen. Und damit wollen wir uns könnten wir uns so ein kleines Luftschloss bauen oder sowas. Also relativ cool. Wir können natürlich auch das Material uns aussuchen und ja, euch bleibt dann überlassen, was ihr damit genau macht. Ihr könnt damit natürlich auch dann komplette Gelände oder Landschaften modellieren. Ihr könnt alles damit machen, okay? Im Endeffekt ist da nur eurer Kreativität ein Raum gesetzt und im Endeffekt könnt ihr damit machen, was auch immer ihr in Minecraft machen wollt. Das heißt, sehr, sehr viel Flexibilität hier auch in eurem Code drin. Und ja, wir werden das Ganze jetzt in einem neuen Event kennenlernen. Das könnt ihr aber so programmieren, wie ihr das wollt. Wie gesagt, zu Events mache ich nochmal separat was. Dieses Mal wollen wir den Player Move Event verwenden. Das heißt, jedes Mal, wenn der Spieler sich bewegt, wird dieser Event ausgelöst. Nicht wie beim Join Event, dass der Event erst oder nur einmal ausgelöst wird, wenn der Spieler quasi dem Server beitritt, sondern der Event wird jedes Mal ausgelöst, wenn wir uns bewegen. Also sehr häufig. Ja, wir fangen genau gleich an mit dem Add-Event-Händler und vergesst nicht, dass ihr hier natürlich auch den Listener braucht, ansonsten funktioniert das nicht. Und dann brauchen wir hier natürlich eine Public Function, also eine Public Fun und wir nennen sie jetzt in dem Fall Move Event. Dann haben wir gleich quasi klargestellt, was das ist. Ihr könnt ja auch On Move oder sowas nennen. Alles, was für euch eindeutig ist, was das sein soll, das ist guter Code. Wenn ihr nicht wisst, was es ist, dann ist es schlechter Code. So, und ja, dann nehmen wir einfach den Event vom Typ Player Move Event, okay? Und ja, diesen Event fangen wir jetzt hier ab und wir können jetzt irgendwas machen. So, zunächst einmal wollen wir rauslesen, wo der Spieler sich eigentlich nach dem Bewegen befindet, okay? Das heißt, wir wollen wissen, wo der Spieler eigentlich ist. Und ja, da muss ich ein kleines bisschen ausholen. In Minecraft haben wir eine dreidimensionale Welt. Das ist euch vielleicht schon aufgefallen. Und dass alles in Blöcken eingeteilt ist, macht das Ganze auch relativ einfach. Wir gehen mal ganz kurz auf einen Server drauf. So, und wir sehen, dass ich hier einen Block markiere, okay? Das hier ist Block, nehmen wir jetzt einfach mal 100 an, okay? Ich kann euch nicht genau sagen, welche Zahl das Ding ist. Dann ist das nebendran Block 101, ja? Und das da, was ist das denn? Ja, okay. Und was ist der Block oben drüber oder der Block unten drunter? Ich meine, da geht es ja noch hoch oder runter, ja? Wie genau bezeichnen wir die? Und deswegen gibt es 3 Dimensionen hier. Ihr habt also nicht einfach nur x, y, wie in einem normalen Koordinatensystem, wie ihr es zum Beispiel in Mathe gesehen habt, sondern ihr habt auch noch z, ja? X und Z sind in dieser Achse, also X könnte das hier sein und Z ist das hier. Oder es ist andersrum, dass das Z ist und das X, das kann ich gerade nicht sagen, weil ich nicht weiß, wie ich mich befinde. Und Y geht nach oben oder nach unten, okay? Das heißt, ihr könnt hier einfach sagen, wenn das hier Block 100 ist, naja, dann ist es nur vielleicht X 100, aber Z ist es dann von mir aus 200 und Y ist es 20. So, und wenn ich jetzt eins nach da gehe, also dahin, auf diesen Grasblock hier drauf, dann bin ich 1 höher, das heißt, ich bin bei Y gleich 21, ich bin bei X 1 weiter, das heißt bei 101, aber Z ist immer noch genau dasselbe, das heißt immer noch bei dem Wert, den ich davor hatte. Ja, und im Endeffekt könnt ihr so jeden Block eindeutig identifizieren. Wenn ihr hier in X-Richtung lang geht, dann verändert sich halt der X-Wert. Wenn ihr hier in Z-Richtung lang geht, verändert sich der Z-Wert. Und wenn ihr nach oben geht, kann ich fliegen? Ja, ich kann fliegen, wunderbar. Wenn ihr nach oben geht, verändert sich halt der Y-Wert, okay? Wunderbar. Und ja, das ist im Endeffekt alles, was ihr wissen müsst. Jetzt wollen wir das natürlich ein bisschen verändern. Das heißt, wir wollen Blöcke verändern. Jetzt lesen wir erstmal aus, wo wir uns eigentlich befinden. Das heißt, wo wir als Spieler eigentlich gerade sind. Wir haben ja auch eine Position. Und das machen wir, indem wir einfach uns eine Variable namens Post für Position aussuchen oder erstellen, besser gesagt, und den Spieler auslesen. Das heißt, wir holen uns erstmal den Spieler und dessen Position. Das heißt Spieler.Location und damit haben wir seine Position. So, und jetzt, also das ist nur quasi X, Y, Z-Werte. Ihr könnt die auch tatsächlich auslesen. Post. Hier habt ihr es Y, X und Z. Es sind vielleicht nicht so toll sortiert und so weiter, aber ja. Und wir wollen jetzt natürlich diese Position verändern. Das heißt, was wir machen ist, wir gehen her und sagen, okay, wir gehen jetzt 5 oben drüber. Das heißt, wir nehmen unsere alte Position
und rechnen 5 obendrauf mit Plus im Endeffekt. Und das heißt, wir sind quasi 5 über dem Wert, den wir davor hatten. Also 5 höher als relativ zu dem, was der Spieler hatte. So, und das verändern wir jetzt. Diesen Block, der an dieser Stelle ist, auch wenn es Luft ist, der wird jetzt verändert, okay? Und da machen wir jetzt Folgendes. Wir lesen uns erstmal den Block aus. Das heißt, var Block ist gleich pos.block. Ja? Damit lesen wir den, also weil wir hier die y-Koordinate verändert haben, hat sich auch pos verändert. Und das heißt, an der Stelle pos wollen wir jetzt wissen, was ist da eigentlich für ein Block. Ist völlig egal, was das für ein Material ist. Könnt ihr natürlich auslesen, wenn ihr das wollt. Über block.type findet ihr hier den Typen. Aber wir wollen jetzt den Type verändern. Also wir wollen ihn nicht auslesen, sondern wir wollen ihn auf was anderes setzen. Und zwar zum Beispiel auf Diamant. Ja? Und dadurch bekommen wir Diamantblöcke 5 über uns einfach generiert. Fertig. Und ja, das wollen wir jetzt mal ausführen. Und das sieht relativ witzig aus, muss ich sagen. Ich habe es natürlich schon ausprobiert, allerdings habe ich es mit Stein ausprobiert und davor habe ich es mit Kuchen ausprobiert, was keine gute Idee ist. Kuchen führt zu einem Absturz, weil natürlich Kuchen nicht einfach in der Welt existieren kann. Aber das wollte ich wissen, ob das funktioniert. Okay, und der Server läuft natürlich noch, den muss ich kurz neu starten. So, wenn wir auf den Server gehen, passiert Folgendes. Wunderbar, es lädt erstmal. So. Und ja, jetzt gucken wir mal über uns und bewegen uns. Okay, also jetzt sehen wir auch wieder, okay, das funktioniert nicht, weil Diamanten nicht einfach in der Luft schweben können, okay? Steine können das, Diamanten offensichtlich nicht. Das war mir jetzt tatsächlich auch noch, habe ich tatsächlich aber auch noch nie ausprobiert. Ich hoffe, das vergebt ihr mir. Jetzt ändern wir das ganz kurz mal um und packen hier dann doch Stein rein, einfach ganz normales Stone. Und ja, ich bilde das kurz neu. So, da sind wir wieder und jetzt bewegen wir uns mal und wir gucken über uns, wenn ich mich bewege, dann existieren oder dann werden da einfach Steinblöcke aus diesen, aus diesen Luftblöcken hier. Das heißt, ich kann im Endeffekt durch meine Bewegung da oben was bauen, okay? Und da könnt ihr jetzt mal kreativ werden. Ihr könnt natürlich auch, weil ihr immerhin fliegen könnt, könnt ihr euch hier quasi hoch teleportieren. Aber Achtung, ihr seid, ihr seid nie ganz oben, weil ihr immer 5 über euch was Neues baut, okay? Und dann schlagt ihr euch meistens den Kopf an. So, und ja, jetzt können wir natürlich hier drauf laufen und können alles machen, was wir wollen. Also im Endeffekt, ja, eine kleine Variante, wie ihr das Ganze machen könnt. Wie ihr das jetzt verwendet, das ist mega kreativ möglich. Denn ihr könnt einfach sagen, okay, ich möchte jetzt hier plötzlich und ich möchte nicht nur den Block über Move-Event verändern, sondern wenn ein Spieler reinkommt oder einfach so direkt beim Enablen, baue ich mir ein komplettes Schloss. Ich kann nämlich einfach hier sagen, ich fange bei 0, 0, 0 an, ja, also bei der Position 0, 0, 0. Und dann baue ich mir einfach Blöcke oder verändere die Blöcke, die an dieser Position sind, sodass ich was richtig Großes zusammengebastelt bekomme, ohne dass ich überhaupt nur irgendwas habe. Das ist quasi dann einfach von vornherein neues Level mit irgendeiner geilen Burg oder sowas schon fertig gebaut für euch. Ja? Ihr könnt da wirklich hinstellen, was ihr alles wollt. Cool. Und ja, dabei wünsche ich euch ganz viel Spaß und ja, wir hören uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao.